Der Hass lässt dir keinen Sinn, der Neid über die andere Engel. Aber es gibt's nicht Ruhe! Ruhe gibt's nur der Hohen! Ruhe gibt's nur dort, wo die Liebe ist. Ja, aber für uns gibt's nur die Hohen! Für Hass? Ja! Und für Hass ist es, da gibt's keine Ruhe! Nein! Und für uns gibt's nie Ruhe! Nie! Keine Ewigkeit! Weil der nicht dorthin kommt, wo der Schöpfer ist! Aber für uns gibt's keine Ruhe! Ja! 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 Ich bin verdammt, weil ich, weil ich so schlecht mein Amt verwandelt habe. Wer bist du? Judas. Nein. Gleichmann. Oh ja, ich muss jetzt gehen. Mit die Hölle. Und du weißt noch was du zu sagen hast? Ja. Gott, Gott, Gottes Heiligen Geist. Gott, Gott, Gottes Heiligen Geist. Gott, Gottes Heiligen Geist. Feilt noch etwas? Voll der Gnade. Es wird das Zeigen, dass einer Pfad ist. Gegrüß sei es der Maria. Voll der Gnade, hat er gesagt. Und das war die Bedingung, das er sagte. Also, Fleisch war nicht falsch. Fleisch war nicht falsch. Es ist der Nächste dran. Wer ist der Nächste? Der Nächste Keine, der Ehre. Der Nächste Keine im Namen des dreifaltigen Gottes, des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Ich bin der Keine. Mein falsches Kind Gottes. Ich hab meinen Boden schlägt. Ich bin der Keine. Mein falsches Kind Gottes. Ich bin der Keine. Ich bin der Keine. Ich kamen der Keinen. Der Unruhe zuerst. Ich bin der Keine. Geistes, befehle ich Dir, der seligste Junggott Jesu. K-K-K-K-K-K-K-K-K. Du wirst hier drügend sagen, dass Sie sich nur weiter aufzugt. Im Namen des dreivaltigen Gottes, des heiligen Geistes und des Sonnes und des heiligen Geistes befehle ich Dir, der seligste Junggott Jesu. Ich bin der Mann. Nein, ich bin der Mann. Ich bin der Mann. Ich bin der Mann. Ich bin der Mann, die Mann. Ich bin verdammt. Ich bin verdammt. Reile ich nicht. Reile ich. Gott. Dich dienen wollte. Ich wollte selber herrschen. Schöpfer. Ich wollte selber herrschen, obwohl ich nur die Schöpfer war. Doch das gehe ich nicht. Im Namen des Verreiseur Gottes. Des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes befehle ich dir auszubauen und dann selbst den Jungfrau die Ehre zu bringen. Im Namen der Haßelich den Jungfrau, im Namen Jesu befehle ich dir auszubauen und dann selbst den Jungfrau die Ehre zu bringen. Im Namen des Dreivaltigen Gottes. des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes befehle ich dir auszubauen und dann selbst den Jungfrau die Ehre zu bringen. und dann selbst den Jungfrau die Ehre zu bringen. und dann selbst den Jungfrau die Ehre zu bringen. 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 die Ehre zu bringen.